Talk It Like Luz D. Ja. Wir sind offiziell das erste Mal bei Thank Luz you. D am Aufnehmen. Thank you so much, Ganz people. Geil. Ich würde sagen, gibt's das Intro oder was? Ja, voll, es fällt mir das Intro und Bist du nervös für das erste Mal Intro? Geil! Okay. What's poppin', my people? Hola, muy Talk buenas It tardes. Like Luz D. Let's go. Yes, baby. What? What? Check this out. What's poppin'? What's poppin'? Ah, geil. Let's go, baby. Muy bienvenidos, mis amores. Hello, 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 my people, Grüezi people. Miteinander, grüezi miteinander, meine Damen und Herren. Yes, baby. We are here. Talk It Like, talk It Like, Bro, wir sind in der Club-Feeling, man. Ah. Geht mehr als Hochzeiten. Yes, baby. Talk It Like Luz D. Yeah. Wir haben es geschafft, Bro. Endlich. Wir haben es geschafft. Tun wir mal, das erste Mal Applaus, man, Applaus. Nein, ich weiß nicht, wenn ich jetzt da tue, aber machen wir es so. Kurzer Applaus für uns selber, ey. Wir haben es endlich geschafft. Wir haben es geschafft. Die Leute haben alle lang gewartet. Ich schwöre, ich habe mich langsam geschämt, meinem Umfeld zu sagen, dass wir wirklich einen Podcast machen. Das Gleiche auch. Ey, ich schwöre, ich habe allein deine Nummer löschen, Bro, man. Jedes Mal, Alter. Ich so, Bro, man. Wir sind ein bisschen busy gewesen. Bro, ja, Ich und der Randy haben das gute Glück das Jahr gehabt, dass wir geheiratet haben. Gratuliere dir, Bro. Ich gratuliere dir auch. Danke vielmals. Brutale Hochzeit gewesen. Ja, deine auch. Ey, Legende gewesen. Ja, man. Und jetzt haben wir es endlich geschafft. Wir Endlich. sind da. Ich schwöre. Bro, gerade am Anfang ist es wichtig, dass wir den Leuten erzählen, was wir überhaupt da machen. Dass wir Tacheles reden, so quasi an diesem Tisch, wenn ich Das ist gelogen oder was? Genau, dass ich einfach mal checken, Ja, was Bro, wir überhaupt da machen. wie heißen wir überhaupt? Talk It Like Luz D. Ja, so eigentlich heißen wir Luz D, aber unser Slogan ist auch ein geiler Name. Voll. Wie man unschwer, die, die gerade das Videomaterial sehen, erkennen kann. Talk It Like Luz D. Wir sind das kongeniale Duo, das dynamische Duo, das aktuell am Start ist. Der Luz und ich, meine Wenigkeit, der Randy. Wir machen einen Podcast miteinander. Wir fangen heute an mit dem Podcast miteinander. Voll, absolut, man, absolut. Voll geil. Wird next level. Für die Leute, die ein bisschen am Morgen oder sonst im Auto fahren oder auch wenn sie daheim sind, ein bisschen Motivation brauchen, müssen hier reinhören und wir motivieren sie. Absolut, ich hoffe, wir demotivieren niemanden am Morgen, wenn wir da voll am Durchdrehen, wir voll am Fühlen. Ich schwöre. Schalte gerade ab. Ich Ja, das schwöre. Alle müssen folgen. Niemand wird Das das Team ist- hören am Morgen, Mann. Wir machen gleich weiter, weil wir machen es ja nicht. Durchziehen, durchziehen. Genau. Also vielleicht, dass man es ein bisschen einordnen kann. Wir sind die Idee seit einem Jahr haben wir die, oder vor einem Jahr haben wir die Idee miteinander ausbrütet. Ja, voll. Ziemlich genau in einem Jahr, ein bisschen mehr sogar. Genau. Das ist traurig zum Sagen. Und wir sind, was sind wir überhaupt? Wir machen einen Podcast miteinander, wie schon gesagt, über nicht nur über die Höhen vom Erfolg, sondern wie man spezifisch zum Erfolg ankommt. Suchen wir uns ein paar tolle, angenehme, wunderschöne, sympathische Gesprächspartner aus und tun ihren Werdegang miteinander ein bisschen besprechen, wie sie zum Erfolg gekommen sind, was ihr Erfolgsrezept war, was sie motiviert, was sie antreibt jeden Morgen, was uns antreibt, falls es euch irgendwie einen Millimeter sollte interessieren. Und hast du noch etwas zum Ergänzen oder ist das so ein bisschen das? Nein, ich denke, das ist mal sicher das Große und Ganze gewesen, was wir hier wollen präsentieren. Aber ich freue mich auf unsere Gespräche dann mit unseren Leuten, die wir wieder einladen. Weil das wird nicht nur ernst sein, sondern auch lustig. Wir werden sie herausfordern, sonst auch Fragen stellen. Mit Also ihnen ich glaube, ein bisschen spielen. jeder, der da im Gespräch ist, tut uns entfolgen, tut Nummern löschen, blockieren, direkt. Wenn du fragst, kennst du die zwei noch nie gehört, Alter, die gehen wir voll. Genau. Nein, wichtig ist, es soll real überkommen. Absolut. Es soll nicht ernst sein. Ich denke, wir packen die Leute, wir werden sie so ausfragen, dass sie wieder die Wahrheit sagen, aber dass sie ein bisschen aus sich rauskommen. Und, Das ist auf jeden Fall das Ziel. Sonst am Schluss ist nicht so das, was wir wo wir uns erhofft haben. Wir werden immer wieder mehr, immer wieder Leute einladen. Also die meiste Zeit werden da nicht nur uns zwei hören, sondern Ganz werden wir ergänzt von Beautiful people, wie mein guter Freund zu meiner Rechten würde sagen, jeden Morgen in seiner Instagram-Story. Yeah, my peoples. Werden wir unterstützt auf jeden Fall. Und ja. Und wichtig ist auch zu sagen, wir werden nicht nur spezifisch Leute, sondern verschiedene Leute. Aus jeder Branche, ist egal wo. Absolut. Weil es ist einfach interessant, weil jeder hat seine Geschichte, jeder kann seine Geschichte erzählen, wie er zum Erfolg gekommen ist oder sonst auch. Er muss jetzt nicht nur, für uns ist halt Erfolg als auch nicht nur einer, der jetzt Millionen gemacht hat, sondern vielleicht hat er Erfolg im Leben gehabt, er hat das Glück im Leben gefunden, ich weiß auch nicht was, weißt? Was auch Gibt es immer, verschiedene Sachen. Und einfach, wo uns inspiriert, wo die Leute kann inspirieren. Ich denke vor allem, das Wort Erfolg ist noch breit, ist relativ. Vor allem, was ich auch sehr interessant finde oder was ich interessant finde, wenn wir irgendwelche Leute einladen, die uns inspirieren. Auch, wenn wir nicht nur einladen zum Aufnehmen, sondern zum Gespräch führen, zum uns mit denen unterhalten. Auf das freue ich mich brutal fest. Fast so fest wie Zeit mit dir verbringen. Fast so fest wie Zeit mit dir verbringen. Absolut, ich auch. Ich Hey, auch. wir dürfen so miteinander flirten. Wir sind beide geheiratet. Wir machen so, weißt du. Bro, ich glaube, wenn wir da ein Ziel setzen beim ersten, also das ist ja unser Intro, also am Anfang. Absolut. Oder? Dass wir uns Vor jeder Folge, so was, halbe Stunde. was wenn wir uns als Ziel setzen, wer wollen wir da mal am Tisch haben? Sagen wir jetzt nicht Barack Obama oder so, sondern jemand, der, weißt du, wo hat. Aber schon, ich hätte gedacht, ein Also redest du jetzt von Schweizer, Egal. Schweizer oder? Stell dir vor auf Englisch, ja, du bist sprachbegabt, ich Katastrophe, aber ich würde. Ich würde aber lieber dich zuhören, wie du Englisch redest, Bro. Yeah, what's poppin'? Bro, Yeah, ich my weiß gar nicht, bro. ob du besser kannst, Englisch oder Deutsch, Alter. Ich schwör. Ey, jedes Mal, wenn der Lou so eine Nachricht schreibt, ich schwöre, ich muss ChatGPT gehen und fragen, was wird der Lou mir da mitteilen auf Deutsch, man. Weil Ich das schwöre, ich bin glaube Legastheniker. Oh, das sagen wir nicht. Das sagen wir so, oder? Ja, ich glaube. Warte, noch geht's, wenn wir gerade bei dem Thema sind. Aber ja, bleib überstellen. Wer würdest da nicht? Du sagst einen, ich sage einen. Als Ziel für uns zwei. Auf Deutsch? Auf Deutsch. Schon auf Deutsch, oder? Ja, auf Deutsch. Bleiben wir auf Schweizerdeutsch oder redest du Nein, ich denke, denken wir gross. Wir denken gross. Mein Vater. Ja, das ist schwer, das kann man nicht erreichen. Nein, keine Chance. Gehst jetzt hoch. Nein, auf Deutsch, jetzt Bro. hoch. Auf Deutsch, wenn wir ich gerne auf Deutsch haben, wäre ich brutal krass würde finden, Toni Kroos. Toni Kroos, Bro, boah, jetzt der wäre krass. vor 15 Minuten hat Real angefangen. Überleg mal, ich bin meine Zeit am Opfern. Ich bin real nicht am Schauen, Bro. Ich bin real Aber für Luz die Opfer ist das geil. Ja. Boah, Toni Kroos, brutal. Ganz geil. Toni Kroos wäre ganz geil. Ganz geil. Ich habe jetzt jemanden im Kopf gehabt, aber das habe ich vergessen. Ah ja, ich würde gerne Raf Camora. Der Raf? Ja, weil ich finde, das mit seinem Buch, das er da geschrieben hat, und das wäre so interessant, wie er da auf und ab und dann der hat er ja noch erzählt, dass er so ein Pakt gemacht hat mit dem, man sagt mit dem Teufel oder mit dem schwarzen Raben. Ich würde es super interessant finden, mal so Sachen zu fragen, wie er da zum Erfolg gekommen ist. Ja, ist halt auch ein bisschen außerhalb von der Komfortzone. Ja, Das absolut. finde ich schon sehr, sehr spannend. Da habe ich mich ein bisschen mit ihm befasst, aber er wäre sicher. Wobei, schau, Next level. wenn du so sagst, was jetzt wow, brutal geil wäre, wo mich wirklich catchen würde, wäre der Alain Berset. Ja, Der wär Der wär brutal. auch Weil ich würde ihm sagen, Also. wenn er da wäre, ich würde ihm sagen: Habibi, du hast alles auseinandergenommen an der Street Parade. Ja, genau. Für mich bist du der größte König, den es Absolut. gibt. Also sagen wir Raf und Alain. Raf und Alain. Also, nehmen wir die Bruder. zwei. Nehmen wir die zwei. Vielleicht können wir das dann nach einem Jahr. Ziel setzen wir ein Jahr. Ziel auf ein Jahr. Ein Jahr. Das wäre Next Level. Also, tipptopp. Wenn wir in einem Jahr wieder einblenden, wir zwei übereinander, kommt immer noch allein, niemand wird da reinkommen. Ja, Bro, wie ist die Idee entstanden? Wie ist das Ganze passiert? Das ist eigentlich ganz lustig gewesen. Wir sind zusammen in der Ferien gewesen. Für alle Leute, unsere Frauen, wir kennen uns durch unsere Frauen. Warte, wir haben letztes Mal ja bewiesen, Ah, gehabt. ja, schon. Wir haben eine Theorie aufgestellt. Wenn Ja, ihr das haben zwei, wir müssen, Mann. Die provoziert. wenn zwei Kollegen Perli miteinander befreundet sind, beziehungsweise die Frauen sind befreundet, und nachher wegen immer wieder Zwierte miteinander abmachen, irgendwann sind halt die Jungs auch miteinander befreundet, oder? Genau. Kann man so ausdeutschen. Ja, sicher. Und wir haben irgendwann eine Theorie aufgestellt, dass wenn jetzt Leute fragen: Ey, kennst du den Kennst du den Luz oder kennst du den Randy nachher? Ja, das ist der Kollege vom Luz, das ist eben der Kollege vom Randy. Dann, das triggert unsere Frauen. Absolut, wirklich schlimm. Die finden das nicht so geil, dass sie mittlerweile sagen, zum Beispiel, das ist die Frau vom Luz, seinem Kollegen. Wenn jemand von meiner Frau redet, das ist die Frau vom Luz, seinem Kollegen und nicht, das ist der Mann vom Claudia. Ja, ich habe ja, so mal den Namen da droppen, aber in dem Fall. Ah ja. Bro, doch, wenn sie uns folgen, die sehen schon. Bei mir Ich sehen schwöre, schon. schon Paranoia direkt, Alter. Ja, auf jeden Fall, sorry, ich habe dich unterbrochen. Voll. Aber wir sind zusammen zum ersten Mal in der Ferien gewesen. Crikvenica. In Crikvenica. Crikvenica. Ist ein mega schöner Ort, wirklich. Es hat mir hure gefallen. Du bist schon mehrmals dort gewesen. Bro, ich bin mittlerweile fast dort geboren. Das ist, Weil deine Frau von dort ist, ja voll. Einheimisch. Jeder am Grüßen dort, als würde sie seit 10 Jahren dort leben. Bro, ich bin Politiker dort. Und groß und Ganzen sind wir so, haben wir hure Spass gehabt, hure lustige Zeit gehabt, wir haben gesoffen. Wir haben gesoffen. Viel Wasser mit Geschmack und Cola Zero und so Sachen. Und im Großen und Ganzen dann bei der Heimfahrt in die Schweiz. Ja, wir Bist du sind, mit uns meine Frau ist ja noch geblieben. Ich weiß gar nicht mehr, warum. Ich glaube, die Weiss darf nicht mehr mit euch hängen. Die Ja, hat, ich glaub, die so hat, zu viel. Entweder mit euch oder mit mir nicht mehr wollen hängen. Und ich habe heimgeschickt. Voll. Und ich bin mit euch heimgekommen, mit dir und deiner Frau. Ja, voll. Und bei der Hinfahrt ist ja so gewesen, du hast gesagt, du willst mal einen Podcast machen, und ich so, Habibi, Alter, ich bin auch voll am Rennen für das. Ich Ja, es ist so voll gewesen, dass ich gesagt habe, ey, es war sicher mal lustig, einen Podcast zu machen, weil viele haben mir so gesagt, ey, mach doch mal einen Podcast. Und dann ist das genau das Gleiche gesagt, ey, Bro, bei mir auch, ich schwöre. Und dann haben wir uns angeschaut, Liebe auf den ersten Blick, gesagt, Bro, wenn wir einen Podcast noch machen. Und dann ist entstanden und hinten dran seine Frau am Schlafen und so, ihr seid hängen geblieben. And his name is John C. Und da ist Loose entstanden. Yes, baby! Und nachher ist von ihnen der Böster gekommen, die so noch You can't see me. Hey. So Ja, ist und das dann Ganze entstanden, Mann. haben wir Voll, angefangen reden, dann haben wir noch das Video gedreht, weißt du noch? Haben wir das Video noch? Boah. Ey, das werden wir hier einblenden, wenn wir das Wenn wir das noch haben, ich kann mir vorstellen, das Handy ist etwa dreimal verloren. Während der Autofahrt. Vielleicht ist das Video nicht mehr so auffindbar, wie gewünscht. Aber Oder zeigen wir da, wie wir, da erzählen wir es dort. Und Ich dann weiß gar haben nicht mehr, was für ein Video war. Ich weiß auch nicht mehr. Wenn es einfach gerade erzählt. Dass Vielleicht haben wir auch gar kein Podcast Video gemacht und wir haben voll das Gefühl, wir haben ein Video gemacht. Voll. Und dann haben wir Lose D. Der Name Lose ist meine, die ist von Randy. Lose D. Hat irgendwie So, so, so ist das irgendwie entstanden. Passt. Es Quasi. passt irgendwie. Am Anfang haben wir sogar gedacht, Lose D, es wird lustig. Ja, So genau. Lose D. Dann haben wir voll von Rappen. Und dann haben wir gemerkt, wir sind voll nicht die Freestyle Kings. Dann haben wir gemerkt, wir werden nicht gesigned von wem auch immer. Von Universal Sony oder so. wer weiß. Aber ja, dann im Großen und Ganzen. So ist es entstanden. Und am Anfang haben wir auch gesagt, wir machen mehr so ein bisschen lustig und gar keine große Orientierung. Darum haben wir ja auch ein bisschen länger gebraucht, als wir gedacht haben am Anfang. Ja, voll haben wir uns ein bisschen müssen Und dann haben finden. wir gemerkt, irgendwie einfach nur reinschießen und lustig sein, das gibt schon genug andere Sachen. Wir haben mit dem Projekt auch wollen Leute inspirieren, falls sich irgendjemand den Weg zum Erfolg sucht oder was auch immer. Wenn wir dir den Weg nicht können mitgeben können, dann vielleicht unsere Gäste, unsere bezaubernden Gäste, die demnächst folgen werden. Absolut. Ich denke, wir können sehr viel Mehrwert rausholen aus den Interviews. Weil die sehr persönlich werden. Safe, ja, safe. Und wir haben schon jetzt, was wir schon geplant haben, sehr viel Kontakt zusammengeknüpft, wo wir gesagt haben, hey, die können wir da hier holen, Interviews machen mit denen und die sind schon sehr spannend. Also ich tue da noch keinen Namen nennen. Oder? Noch keine Names droppen. Noch keine Names droppen. Aber im Großen und Ganzen, ja, Ladies and Gentlemen, folgt uns auf Insta und TikTok. Folgt uns auf Instagram und TikTok, folgt uns und auf Spotify, auf allen Plattformen, wo man uns finden kann. Das finden wir noch raus, wo man uns dann finden kann. Wir sind aktuell selber noch nicht, wir sind jetzt am Aufnehmen und wir wissen gar noch nicht, wie das funktioniert. Ich schwöre, ich schwöre. Aber wir denken, wir müssen einfach mal ins kalte Wasser springen. Absolut. Vielleicht zum euch selber oder vielleicht zum euch mitgeben. Auch wir haben das jetzt nicht nur, wir haben das aus dem Boden gestampft selber. Wir haben eine brutale Dekorationsfirma für das angeheuert. Brutal. Da hinten ist der Tarzan aufgewachsen, da in dem Dschungel da hinten. Nein, wir ist freuen alles uns auf eine wirklich geile rausgekommen. Zeit. Ich freue mich auf eine brutal geile Zeit. Das Ziel ist es, dass jede Woche eine Episode rauskommt. Das ist auf jeden Fall das Ziel. Und Ich würde sagen, für den Start ist das mal das, was wir wollen erzählen, oder? Top, ich denke es. Ganze gewesen. Bleibt fresh, bleibt gesund. Danke vielmals fürs Zuhören und auf Wiederhören. Bye. Ciao, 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 ciao. Don't like loose. Captain Hook. Captain Hook, yeah. Oh. Yes, baby! Lustig, kommt, Habibi! Ja, Bro, brutal. Talk it like loose D.